Wir sind hier mitten in meiner Wildblumenwiese, die ich selber angelegt habe. Den Teil hier habe ich vor 4 Jahren angelegt und den Teil habe ich voriges Jahr angelegt. Man sieht verschiedenste Blumen, Kornblumen, Mohn. Das ist der Ackerwachtelweizen, den ich hier in der Hand habe. Da haben wir Wiesenflockenblume, da vorne haben wir zum Beispiel die Kamille, die sehr gut riecht auch. Und da sieht man eigentlich, es kann jeder und jede seinen Beitrag leisten. Wir haben natürlich vorne auch einen Rasen, wo sich die Kinder spielen können. Und trotzdem sind da die Kinder gerade hier gerne unterwegs, weil sie einfach diese Naturvielfalt, diese Buntheit auch der Natur sehen. Eigentlich ein kleines Paradies, wenn ich das so sagen kann. Wichtig ist bei der Pflege, eine Wildblumenwiese verträgt eigentlich keinen Dünger. Braucht einen kargen Boden und man sollte sie, ich mag es zumindest so, nur einmal im Jahr mähen. Da gibt es einen ganz logischen Hintergrund. Man sollte sie bis Anfang, Mitte August auf jeden Fall stehen lassen, damit auch die Samen aussammeln können, wie man so schön sagt, dass wieder eine neue Saat nachkommt. Ich mag es dann so. Ich mähe sie meistens Mitte August und tue das dann hängen sozusagen, führe das dann weg quasi und dann hat man im nächsten Jahr wieder eine schöne Wildblumenwiese. Wir sind dabei recht zufrieden und ich möchte damit auch Mut machen. Es ist relativ einfach angelegt. Diese Wildblumensamen habe ich aus dem Waldviertel von einer Spezialistin, die hat mir da eine Bodenprobe auch gemacht. Ich bin bis jetzt sehr zufrieden und ich glaube auch die Hummeln und Bienen und Schmetterlinge, soweit man das hier sieht, sind auch sehr zufrieden. Und um das geht es eigentlich, dass man sich diese Buntheit, diese Vielfalt in unserer Natur auch für die Kinder erhalten.